Der erste April. Wie wir als Knaben uns doch neckten, wie wir voll Schelmenstücke steckten. Ich mach's noch heute nicht bekannt, wonach ich einstmals ward gesandt. Ich schweige still, sonst hörte ich heute noch April, April. Man schickt den dummen Narren, wie man will. Nach ungebrannter Asche gingen, nach Mückenfett und selteneren Dingen, wie er ernsthaft in das Krämershaus. Der warf uns dann zur Tür hinaus, schwieg still. Schweig still, sonst ruft man heute noch April, April. Man schickt den dummen Narren, wie man will. Wie wir's gemacht als kleine Kinder, so macht's ein König auch nicht minder. Er schickt sein Volk nach Freiheit aus, es kehret wiederum nach Haus. Ganz still, ganz still. Die Nachbarn rufen laut April, April. Man schickt den dummen Narren, wie man will.